Wenn euer Team mental nicht parat ist und nicht im Gring fällt, was machst du denn? Wir haben etwas Cooles gemacht. Schau. Ja, wie schon angetönt, wir haben gesehen, wir müssen mental etwas machen nach dem Turn, und es so dermassen in die Hose ist. Und dann habe ich aus früheren Zeiten habe ich schon gewusst, dass man kann Feuer laufen kann. Wir haben einen Tag erlebt, wo es uns mehr zusammengeschweißt hat, wo wir ein Team geworden sind. Ich denke, das hat es gebraucht, damit dass wir nachher alle wirklich am gleichen Strick gezogen haben. Dass man das kann machen kann, für mental in sich innen etwas zu bewegen. Und dann habe ich das den Jungs vorgeschlagen. Und ohne Wenn und Aber war jeder sofort dafür gewesen. Eigentlich wortwörtlich Feuer und Flamme. Aus Team, wir sind alle dort zusammengestanden. Und der ganze, ja, wann haben wir dort am 2 hat's angefangen, oder? Da bist du gehockt, und dann bist du in die Eiche und der hat dich also an die Grenzen gebracht. Da ist jeder über die hure Glut, über das Feuer. Von denen haben wir eigentlich kein richtig schlechtes Konzert mehr gespielt.